Bitte, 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 ich weiß nichts. Denken Sie an Ihre Frau Nina und den kleinen Miloš. Sie haben nichts mit all dem zu tun. Oh doch, es sei denn, Sie sagen mir, wo Lennox ist. Wo haben Sie das her? Setzen Sie sich! Ihr Auftrag war, Valencio auszuschalten, nicht zu foltern. Was ist hier eigentlich los? Beantworten Sie einfach die Fragen. Sie haben die Werft basierend auf Valencios Informationen angegriffen? Ja. Wer hat den Einsatz autorisiert? Lieutenant McCarver hat die Division informiert und die haben grünes Licht gegeben. Nein, haben sie nicht. Sie hat mit niemandem gesprochen. Was? McCarver steht schon seit einiger Zeit unter Beobachtung. Ihre Mission war nach dem Stahlwerk beendet. Sie waren nicht befugt, sie auszuweiten. Wir hatten exakte Einsatzpläne der Division. Mein altes Team sollte vorausgehen und die Party eröffnen. Ich war mit McCarver und Solomon unterwegs. Zwei Teams, ein Spielfeld. Und das Ziel war Lennox. Alle Einheiten, Schalldämpfer. Jawohl, McKadaver. Mach ma. Hey, Roger, Alpha. Wo muss ich da obi? Da. Ziel am Boden. Echt? Das hab ich jetzt halt gewusst, dass der am Boden liegt, das ist ja Wahnsinn, du. Kurz en Blick, mir wird das ein bissel zu laut da auf der Ohrwaschel, auf der Ohrmuschel. Warte mal kurz. So. Bin ich wieder da. Super. Sag einmal, willst du mich verarschen, Alter? Nein, das machen wir gleich anders. Da hab ich eine andere Idee. Dann gehen wir einfach in die Offensive. Wo ist denn der? So, in der letzten Zeit so viel PC gespielt, dass das mit dem Controller schon wieder daherkommt wie ein Außerirdischer. Warte mal kurz, wo bist denn da? Hat der was fallen lassen? Nö. Schade, der hat nix fallen lassen. Wie ist denn das in dem Spiel? Ah ja, Nachladen ist A. Bam, badam, bam, bau, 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 bau. Wir werden uns jetzt mal diese Architektur dieser Werft anschauen, gell? Kontakt! 3000 Ziele voraus. Haha. Platsch. Ja, ja, atakujo, wir wissen's. Kuckuck, da bin ich. Die halten noch genug aus, ha? Die Schlawiner. Kuckuck, da ist keiner. Wo bist denn da? Unser Sergeant Schnitzelteller ist blinder wie eine Kuh beim Scheißen. Gut. Da, was ist da? Ey, ich will die Waffen nehmen. Die hätt wenigstens ein bissel mehr Bums. Ah, was ist da drinnen? Nix. Hey! Kruzifix. Sind sie zu schwach, bist du zu stark. Ach so, na, so geht ja das gar net. Das geht ja umgekehrt, ne? Also, dass die zwo KI-Kollegen, die werren das schon reißen. Und ich werd schauen, dass ich da die Kurven krieg. Boah. Das is a Shotgun, ha? Ja, Depperter! Da ist Munition. Da haben wir gleich ein Medikit. Da haben wir gleich ein Medikit. Was sagt er? Sellerie? Erst da geht's zu. Erst tust du was oder schaust du nur? Ich hoff, du tust was. Ja, treffen sollt ma aa. Treffen ist eine Kunst. Gleich wie diese eine Kunst, die halt sehr interpretierbar ist, gell? Heast, McKadaver, hast du keinen Raketenwerfer dabei, ha? Nö, schaut net aus, als hätt sie einen Raketenwerfer dabei. Das Fräulein. Naja. Das war ja nicht anders zu erwarten, gell? Was? So, Ruhe is. Du Bastion der eitrigen Hühneraugen. So, da. Was kommt denn da jetzt noch in dieser wunderschön architektonischen, schönen Werft? Einmal nachladen. Irgendwo müsste. Warte mal. Wir lassen also die Shotgun da, wir nehmen die Walther mit. Wo ist ein verstecktes AK-47? Hä? Genau. Was, Tito? Na dann. Der hat jetzt gesagt, du Ratte. Hast du's gehört? Ich hoff's. So. Danke, ihr zwei Sommersprossen da hinten. Was haben wir da? Munition oder Granaten? Das ist immer gut. Aufpassen! Aufpassen! Na, McKadaver, tu ich sicher net aufpassen. Ey. Was is denn da hinten überhaupt noch? Wahrscheinlich nix mehr, ne? Oder wir finden wieder irgendeine geheime Waffe. Na. Wir haben nur irgendwelche Dokumente gefunden, die halt, ja, irgendwas beweisen sollen und hin und her und tralali und tralalo. So, komm zurück, komm zurück, komm zurück, komm zurück, komm zurück, komm zurück. Nö, er geht diesen Weg. Wo is er denn jetzt? Da is er. Du sollst da umspazieren, du Hansch. Komm. Gut, gut, gut. So, da wieder Flinten tauschen. So. Ma heerst, das is aber leiwand, schau dir das an, heerst. Da liegen lauter Leichen umetum. Ja, ja, bla, bla, bla. Warte mal, kann man sich. Ah, warte mal. Ja, unser Charakter ist zu doof, der kann nicht springen. So, la, la, la. Dann werden wir ihn da runterholen. Au! Der ist gut, gell? Super, da oben liegen die. Du. Hättst du. Aber ich komm ja da nicht um auf das Schiff oder auf der Aufi. Unser Charakter ist ja zu doof. Weißt? Er ist auch nicht unbedingt die hellste Pflaume, ne? Holla. Und willst du den eigentlichen Grund wissen, warum die McCarver ihn verpfiffen hat? Das kann ich dir schon sagen. Die zwei haben nämlich ein Verhältnis miteinander gehabt. Was glaubst du, warum sie nix redt mit ihm? Ah, da müssen wir auf. Scheißen. Ja, haben wir ein Problem. Na, wie soll der jetzt reinkommen? Ich hab keine Shotgun. Warte mal. Hast du eine Shotgun? Nö. Heerst, Alter, hast du eine Shotgun? Ah, das will ich noch fertig erzählen. Und zwar, die zwei haben ja ein Verhältnis gehabt miteinander, ne? Ja, und er hat halt immer geprahlt damit, dass er 3 Stunden kann. Bis sie halt dann dahinter gekommen ist, dass er keine 3 Stunden kann, sondern nur 3 Minuten. Das ist natürlich ein haushoher Unterschied, ne? Ah, da ist die Shotgun. Nur weiß ich jetzt nicht. Warte mal, wir nehmen einmal dich mit. Und jetzt ist sie natürlich stockangefressen, ne? Weil zuerst hat der Carver so gemeint von wegen, ja, ich fahr wie eine Eisenbahn drüber über die und dann Ja, hat sie halt aa geglaubt, ist sie halt aa nur zur Erkenntnis gekommen, dass es im Prinzip nix anderes war wie Zuckerwatte. Verwöhnt von Zuckerwatten, Charlie. Genau. Bam, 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 bam. Ich bin schneller wie der Blitz. Schneller wie der Blitz. Ja. Das hat Al Bundy aa immer gesagt, dass er schneller ist wie der Blitz. Und tschüss. Oh, wir haben nur mehr eine Kugel. Ich hoff, wir kriegen irgendwo ein Magazin für diese Walther. Alter Verwalter, ich brauch eine Kugel für meinen Walther. Jetzt geben wir den Scheiß da mit. Jetzt geben wir den Scheiß da mit. Jetzt nehmen wir den Scheiß da mit, dass wir den Scheiß halt mitnehmen, dass wir den Scheiß mitnehmen. Warte mal ganz kurz. Wir müssen jetzt da genau da weiter. Jetzt müssen wir uns da den Weg freischießen, genau. Wir müssen uns den Weg freischießen. Ich steh wieder mittendrin statt nur dabei. So, bitte. Wo ist der? Da war ja grad einer. Ah, da liegt er. Ja. Wenn Waffengewalt sexuell erregt. Wo müssen wir jetzt hin? Das hab ich jetzt wieder vergessen. Ah, da auf. Genau, wir müssen auf die andere Seite von der Werft. Ich hab jetzt sicher wieder irgendwas übersehen. Vaginale? Was? Echt? Das gibt's auch? Naja. Betreten verboten. Okay. Dann gehen wir trotzdem eina. Ja, lasst euch Zeit, ihr zwei Idioten, ha? Alpha geht in Position. Ah ja. Roger, Alpha. Der Roger geht in Position, gell? Genau. Roger, die singende Ziege. Na, komm mit, kommt mit, ihr zwei Hübschen. Hä? Wieso komm ich da nicht rein? Ich will da rein. Ich will da rein. Jetzt da. Aber für die, für die. Oh. Jetzt da. Jetzt sprechen wir meine Sprache. Ja, aus. Warte mal kurz, müssen wir nicht da durch? Na. Also Überwachungsvideo, von Überwachungsvideo, von Überwachungsvideo. Probieren wir's einmal, warte. Na bitte. Boah, jetzt sprechen wir meine Sprache. Genau. Na echt? Wow, ich bin, huh. Junge, ich schwitz zwischen die Fiaß. Ehrlich, das erinnert mich glatt an einen Niagarafall. Is dei Waffn geil. Ja, nur wann ich zilen kennt damit. Bin ja das schon gar nimmer gewinnt. Oh. En Schalldämpferruss mitgenommen. Okay. Was is denn da hinten? Aha. Ja, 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 okay. Gut, zu diesem Bild sag ich jetzt mal nichts, gell? Wart amal, komm ich da hinten obi? Da würde nämlich ein medizinisches Paket liegen, gell? Da, schau dir die faulen Hund an. Die liegen in der Gegend umetum, das halt ich net aus. Medikits voll, toll. Aber dafür gibt's Granaten umsonst. Jawoll, sehr schön. Was hammer da hinten? Nix. Was liegt da? Ah. Schauen wir mal da, aber vielleicht gibt's was Uninteressantes, was wir halt so uninteressiert mitnehmen können. Sehr gut. Also das wird ein Let's Play für Uninteressierte. Okay. Okay. Hab jetzt wirklich sechs Granaten verschossen. Oh. An diese Stelle kann ich mich noch sehr gut erinnern. Oh, wir werden eingedeckt. Jetzt kannst du anhalten. Alter! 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 Umarm dei Freundin oder dein Freund. Jetzt geht's rund. Jetzt geht's rund. Ich sag's. Baum, baum, baum. Bist du deppert? Wir werden eingedeckt. Das ist ja Wahnsinn. Ja, hier ist Charlie. Was gibt's? Hä? Hui! Na, wirklich? Also, ganz eine intelligente Backpfeife leben da. Naja. Und da kann. Ich hätt eigentlich einen Raketenwerfer gesucht, aber irgendwie find ich keinen. Na gut, dann müssen wir uns behelfsmäßig so helfen. Ich hab Ohrenweh. So. Ja, da is er wieder. Wann die net so viel aushalten däten. In die kannst ja alles einrotzen. Okay. So, da. Und dann soll mir wer sagen, alte Spiele können net laut sein. Das Spiel hat auf jeden Fall einen Waffensound, der ist gigantisch gut gemacht. Für die damalige Zeit. Das Spiel ist jetzt mittlerweile auch schon 16 Jahre alt. Es ist zwar relativ kurzweilig mit sieben oder acht Etappen, aber gut zum Spielen. Heut noch. Okay. Ja, hier ist der. Bravo-Team, stehen unter Beschuss, haben schwere Verluste. Ja, ja, das ist egal, ob ich mir jetzt bei oder net. Ja, ja, ich komm schon. Ja, ja, ich komm schon. Ich komm schon, ich komm schon. Roger, Alpha. So, wo ist der? Da ist er. Ja, aber irgendwo ist noch ein Scharfschütze unterwegs, aber ich weiß net wo. Okay. Danke, McKadaver. Du machst mich grad stolz. Aber wo ist der scheiß Scharfschütze? Ja, da haben wir Granaten. Da haben wir noch Medikit. Ja, finde ich wirklich grenzgenial. Achtet auf euer Kreuzfeuer! Vorsicht, Vorsicht! Rechts, rechts! Boah. So. Wo steht der mit seinem Raketenwerfer? Puh. Uah. Ja, erleichtert mir gleich ein bissel die Arbeit, weißt? Nur ich weiß aus Erfahrung, dass noch irgendwo ein Scharfschütze spawnt, aber ich weiß net wo. Hören tu ich ihn ja. Wo bist du? Da hinten. Okay, Okay, der ist da hinter den Container, drum sieh ich ihn net. Na komm. Scheißen. Wo ist der Arsch? Da hinten. Da sind zwei. Da ist noch einer. Okay, hätten wir das auch erledigt. So, lad noch. Carver, du Trottel, du. Sehr gut. Die haben uns am Arsch. Brauchen Unterstützung. Was jetzt? Ich bin getroffen. Haben sie euch am Arsch oder seid ihr am Arsch? Das ist immer die Def... Mann am Boden. Es kommt immer auf die Definition drauf an. Na. Ich brauch Medikits da. Die haben uns kalt erwischt. Los, los, los! Zurück! Zurück! Na wirklich? Wieso zurück? Ich bin ja schon so weit vorn. Ist tot. Nichts wie raus hier. Ich bin getroffen. Na wirklich? So. Okay. Hinten ist alles frei. Du Deppert. Ja, ja, atacujo, hast du gehört. Boah. Shit. Ah, wo ist der? Wo ist der mit seinem Raketendutsch? Ha. Ah, Scheiße, ich hab nimmer viel, ah, da. Ich hab nimmer viel Leben. Danke. Puh. Warte, jetzt schauen wir mal da auf. Ah, da geht's nur hinten wieder runter. Aber da haben wir Medikits, sehr gut.